Ausrede 3. Das Kissen hat komische Geräusche gemacht. Lulu Lamasloth lag in ihrem Bett und wollte gerade die Augen zumachen. Mama hatte ihr die Decke bis zum Kinn gezogen und war schon auf dem Weg zur Tür. Da machte das Kissen unter Lulus Kopf ein Geräusch. Pff. Lulu hob den Kopf ein kleines Stück an und legte ihn wieder hin. Pff. »Mama«, rief Lulu. Mama blieb stehen und drehte sich um. »Was ist denn, Lulu?« Lulu setzte sich auf und zeigte auf ihr Kissen. »Das hat gerade was gemacht.« Mama kam zurück ans Bett. »Was hat es denn gemacht?« Lulu drückte mit einer Pfote darauf. Pff. Mama schaute das Kissen an, dann drückte sie selbst darauf. »Das ist nur Luft, die rausgeht.« Lulu schüttelte den Kopf. »Das macht es extra!« Mama setzte sich auf die Bettkante und nahm das Kissen hoch. Sie klopfte es, drückte es zusammen und legte es wieder ordentlich hin. »So, jetzt ist es fertig.« Lulu legte vorsichtig den Kopf zurück. Sie wartete. Pff. Lulu zog den Kopf sofort wieder weg. »Siehst du? Jetzt macht es das leise, damit du es nicht hörst.« Mama atmete einmal tief ein. »Dann müssen wir wohl dafür sorgen, dass es heute Nacht brav ist.« Sie nahm das Kissen noch einmal, schüttelte es gründlich und sagte ruhig: »Gute Nacht, Kissen. Jetzt ist Schlafenszeit.« Lulu nickte zufrieden. Sie kuschelte sich wieder hin, zog die Decke hoch und legte den Kopf zurück. Diesmal blieb es still. »Jetzt traut es sich nicht mehr«, murmelte Lulu. »Aber wenn doch, darf es nur ganz leise Pft machen.« Mama strich ihr über den Kopf. »Dann schlafen wir jetzt schnell ein.« »Ja«, sagte Lulu und drückte Dodo an sich. Sonst denkt das Kissen noch, es darf weiterreden. Mama lächelte, ging zur Tür und schloss sie leise. Das Kissen blieb still und Lulu schlief ein.